Am 4. April 2023 verstarb der Schauspieler Sven Walser im Alter von 59 Jahren. Walser war vielen Zuschauern als Tatortstar und aus dem Großstadtrevier bekannt. Doch besonders ins Herz geschlossen hatten ihn seine Fans als Stallknecht Kuno in Neues aus Büttenwader. Der gebürtige Bremer hinterlässt eine Ehefrau und drei Kinder. Laut NDR-Angaben verstarb er in Berlin nach einer schweren, nicht näher beschriebenen Krankheit. Walser hatte in vielen TV-Produktionen Auftritte, meist jedoch in Nebenrollen und oft in Krimis. So war er beispielsweise als Polizist Holger Funke im ersten Tatortfall mit Maria Furtwängler zu sehen, sowie in den Serien Großstadtrevier, Die Kanzlei und Alarm für Cobra 11. Lotti Kriegel war eine bekannte deutsche Schauspielerin und Sängerin, die am 11. April 2023 verstarb. Geboren wurde sie am 23. September 1935 in Köln. Sie legte den Grundstein ihrer Bühnenkarriere 1958 mit einer Hauptrolle in der Komödie Die spanische Fliege am Milowitsch-Theater. Durch die TV-Aufzeichnungen aus dem Milowitsch-Theater erlangte sie bundesweite Bekanntheit. Lotti Kriegel zählte zudem zu den erfolgreichsten Sängerinnen in rheinischer Mundart. Ihre Schlager wie In der Besuch und So und mir schenke der Ahlen verblümische wurden Karnevalsklassiker. Später spielte sie auch in vielen TV-Produktionen mit, etwa in der DDR-Serie Die Anrainer, der RTL-Serie Sylter Geschichten oder dem ARD-Tatort. Lotti war zudem jahrelang als Hörspielsprecherin sehr präsent und unter anderem in der bekannten Paul-Tempel-Krimi-Reihe zu hören. Sie lebte in Köln und war die Ehefrau des Schauspielers Ernst Hilbig. Lotti war eine sehr beliebte und vielseitige Künstlerin, die durch ihre Auftritte auf der Bühne, im Fernsehen und als Sängerin viele Fans gewinnen konnte. Sie wird von vielen Menschen als eine der größten Persönlichkeiten des rheinischen Kulturguts in Erinnerung bleiben. Mögen all diese Persönlichkeiten in Frieden ruhen. Falls dir das Video gefallen hat, kannst du gerne einen Daumen nach oben geben und deine Anteilnahme in den Kommentaren ausdrücken. Vielen Dank.